Das Lied von der Hochseekuh Zwölf Tonnen wiegt die Hochseekuh Sie lebt am Meeresgrunde Ohai, uha Sie ist so dumm wie ich und du und läuft zehn Knoten in der Stunde Ohai, uha Sie taucht auch manchmal aus dem Meer und wedelt mit dem Schweife Ohai, uha Und dann bedeckt sich ringsumher das Meer mit Schaum von Seife Ohai, uha Die Kuh hat einen Sonnenstich und riecht nach Zimt und Nelken Ohai, uha Und unter Wasser kann sie sich mit ihren Hufen melken Ohai, uha